Manchmal muss man seinem Frust einfach Luft machen. Schön, wenn dann jemand da ist, der die Prügel bereitwillig einsteckt und sie sogar noch anfeuert. So wie dieser Antifrust-Punching-Ball. Wenn Sie den Prügelknaben gerade nicht brauchen, wartet er platzsparend zusammengelegt auf Ihre nächste Frustattacke. Steht ein neuer Schlagabtausch an, ist Ihr luftgefülltes Gegenüber im Nu einsatzbereit. Die Basis wird mit Wasser befüllt. So hält Ihr Sparringpartner selbst harten Schlägen stand. Während Sie nun Dampf ablassen, ermuntert Sie der Punching Ball weiterzumachen. Vorausgesetzt, Sie treffen eines der Soundmodule an Kopf, Rumpf oder Bein. Das macht so viel Spaß, dass Sie den ganzen Stress und Frust des Tages sehr rasch vergessen. Bestellen Sie jetzt und überzeugen Sie sich selbst.